Du schaust, du freist dich so auf deinen nächsten Auftritt, oder? Mei. Spielst du uns nochmal was? Er hat so eine schöne steirische, mit so einer großen Lufttaste. Die haben wir in der letzten Sendung schon erklärt. Die hat man's echt, oder? Da denkt er, da druckt er immer drauf, Herrschaftszeiten. Und du bist noch nie so nah an der Steirischen dort gekommen, gell? Noch nie, ich sehe die meistens auch von vorne, nicht von der Seite. Die hängen wir nachher eine um, dann darfst du das einmal spielen. Das ist leider was zum Lachen. Lufttaste, gell? So eine Lufttasten braucht man auch einmal. Wo ich dann draufdrück und dann hab ich wieder Luft. Ja, spielst du uns was? Damen und Herren, hören wir uns ein bisschen Viertel an. Und was hören wir von dir? Was hast du so auf Lager? Ich spiel eine Polka. Aber frag mich jetzt nicht danach, wie die heißt. Nein, das mach ich nicht. Wie lange spielst du die Polka? Wie lange spielst du denn eigentlich schon die Steirische? Steirische spiel ich jetzt seit 8 Jahren. Ich hab vorher Diatonische gespielt und irgendwann hab ich mir eingebildet, ich möchte auch Steirische spielen. Aber ich hab mich ein bisschen umstellen müssen, weil das halt doch ein bisschen anders da ist. Ja, es ist ein Riesendrum, gell? Das ist echt. Ja, gut, so ein großer Drum wie jetzt der Bertel oder ich spielt nicht jeder. Aber wir haben uns halt die Fünfreihige eingebildet. Hast halt einen größeren Tonumfang. Aber viele sagen aber, warum tust du dann so ein Drum an, mit der Vierreihigen geht's genauso. Wir sind's halt gewohnt. DIT präsentiert den Stammtisch. DIT seit 10 Jahren.